stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden, bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Blut tränen dem himmlischen Vater auf. Für jeden Sterbenden, bis zum Ende der Welt. Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens und mit ihren Blut tränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Heiliger Josef, Nervvater Jesu Christi und wache Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria, bitte für uns und für die Sterbenden dieser Nacht. Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig. Wir lieben euch. Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten, mit der großen Bitte, diesen Liebesakt, mit jedem Atemzug, mit jedem Wohlschlag tausendmal wiederholen zu dürfen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Allerheiligste Jungfrau Maria, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth, Sohn des lebendigen Gottes, tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus, gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz. Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kannst. Erfülle meine Bitte, du Guter und Getreue Jesus. Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst. Amen. Goldenes Abba Maria, wie der heiligen Gertrud offenbart. Sei gegrüßt, weiße Lilie der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit. Du leuchtender Rose, himmlischer Ammut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte. Nähere unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen. Amen. Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Pater Pio. Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst. Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien. Ich vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mich stützt und wiederherstellt. Lieber Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht, meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist. Entferne alles, was in mir nicht vorhanden sein sollte. Entwurzel alle ungesunden und abnormalen Zellen. Öffne verstopfte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf. Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Infektion durch die Kraft des kostbaren Blutes, Jesus. Lass das Feuer deiner heilenden Liebe durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern, damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast, zu funktionieren. Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen, selbst die tiefsten Nischen des Herzens. Durchstränke mein ganzes Sein mit deiner Gegenwart. Liebe, Freude und deinem Frieden. Ziehe mich immer näher zu dir, jeden Moment meines Lebens. Vater, fülle mich mit deinem heiligen Geist und befähige mich, deine Werke zu tun, damit mein Leben deinen heiligen Namen, Herrlichkeit und Ehre bringt. Ich bitte dies im Namen des Herrn Jesus Christus. Amen. Abendgruß zum heiligsten Herzen, Jesu. Den letzten Gruß der Abendstunde send ich zu dir, o göttliche Herz. In deine heilige Liebeswunde senke ich des Tages Freude und Schmerz. O Herz der Liebe, dir vertraute am Morgen ich des Tages lasst. Und nicht umsonst ich auf dich baute, voll holt du mich, gesegnet hast. O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand. Auch diese Nacht mich treu behüte durch, deines Hegen, enges Hand. O göttliche Herz, all meine Sünden bereue ich aus lieb zu dir. O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Liebe aufs Neue, mir. Herr Jesu, ähnlich ich empfehle auch alle meine Lieben dir. Er schütze sie an Leib und Seele, die Gutes hier erwiesen mir. In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein. O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelsworte sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Und zu allen deinen Segen gib.